Willkommen! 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 Sommerstüber! Er hat die Jinx! Matti! Willkommen! Zum Achten, auf der Jinx! Da seht ihr deutsche Hip-Hop-Texte! Willkommen! Dazu trägt er den monisch-warmen Schatten. Was ganz fein ist für den Winter! Danke für die Jinx! Jetzt trägt er unser Topmodel Georg Schiffer! In seinem Ausbild Schittertücke! Jetzt trägt er die Jinx! Diese Jinx sind gesprüngt und noch Elementen gezückt! Dazu trägt er die Schall jetzt! Er ist drauf! Seid! Auf den blauen Armen! Mit der und der Knopfaufbruch! Die! Ja! Den hier! Danke! Georg! Und jetzt bin ich ganz stolz, euch jedenfalls zu präsentieren! Denn die Jinx flägt nicht auf der Waage! Sondern die nach unten trägt Jan Froffor! Und das nach unten trägt Jan Froffor ist eine betreffende Szene zu den Applaus Wir haben uns nochmal runter hier Wow Wir haben den Fühlen-Sahl gewählt Wer hat den Fühlen-Sahl gewählt? Wer hat den Fühlen-Sahl gewählt? Der Fühlen-Sahl gewählt? Der Fühlen-Sahl mit Schleisten? Aus blauen Ärmeln! Danke! Und jetzt! Ablust!